diesem neuen Video auf meinem Kanal. Wie ihr merkt, es ist ziemlich alles kalt hier, noch alles gefroren und ich würde sagen, deswegen machen wir jetzt schnell das Feuer an. Wir sagen, viel Spaß mit dem Video. So Leute, hier im Vordergrund soll jetzt eine kleine Feuerstelle entstehen. Dafür muss ich jetzt aber erstmal das ganze Gestrüpp hier wegräumen und ich würde sagen, das mache ich jetzt mal und dann sehen wir uns gleich wieder. Leute, die Stelle ist jetzt einigermaßen frei und jetzt werde ich hier erstmal eine kleine Grube graben, wo wir dann später das Feuer entzünden werden. So Leute, also ich habe jetzt hier die Feuerstelle hergerichtet, habe mir hier auch noch 2 Zwillen besorgt. Die werde ich jetzt hier links und rechts in den Boden schlagen. Dann kommt da hier schön ein schöner Stock drüber und dann wird hier ein bisschen Speck gebrutzelt. Ich habe auch noch ein paar Eier dabei und ein bisschen Brot und dann das muss uns hier auf jeden Fall gut gehen. Leute, das Feuer ist jetzt auch an. Das lassen wir jetzt noch ein bisschen abbrennen. Und dann lege ich hier erstmal ein bisschen Speck und Ei drauf. Und dann wird es hoffentlich schön. Speck ist jetzt hier erstmal schön am Start. Jetzt machen wir hier ein bisschen Rührei. Dazu habe ich hier in so einem bisschen Öl. Das fülle ich jetzt hier erstmal rein. So, und dann kommen dann auch schön die Eier dann dazu. Und dann ist es schick. So Leute, also jetzt habe ich hier schon mal das Ei gemacht. Hier seht ihr jetzt wahrscheinlich nicht so viel. Aber das hoffen wir, werden wir Lichttischen jetzt auch noch hinkriegen. Aber hier auf jeden Fall das Ei, Speck und jetzt hole ich euch dann später wieder ran, wenn wir dann hier schön essen. So Leute, Ei ist jetzt fertig. Hier noch schöne Semmel. Hier grillt noch der restliche Speck. Und wir lassen es uns hier ziemlich gut gehen. Essen jetzt hier noch ein bisschen und dann würde ich sagen, melde ich mich später wieder. So Leute, an dieser Stelle möchte ich dieses heutige Video auch schon wieder beenden. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Hier ein bisschen mit dem Feuer, ein bisschen was köcheln, war denke ich auch ganz nett. Wir sehen uns wieder nächsten Samstag. Abo nicht vergessen, Like da lassen, auch die Glocke aktivieren, wenn ihr krass seid. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns wieder das nächste Mal. Bis dahin, ciao.